Was? Was? Ist das funny oder ist das nicht funny? Der FC Basel kommt nicht aus der Scheiße. Jetzt hat man über wettbewerbsübergreifend seit 19 Spielen nicht mehr können gewinnen. Viermal davon in der Raiffeisen Super League und 15 Mal im Cup gegen FC Winterthur. Der Rückstand auf YB, der liegt schon bei 83 Punkten. Wie steht es denn eigentlich um den FC Basel? Wie gross ist die Krise? Wie beschissen ist die Krise? Was schauen wir uns an? Das wollen wir in den nächsten 5 Minuten zusammen probieren herauszufinden. Grüß miteinander. Sein Leben liest sich eigentlich wie eine Niederlage. Im Alter von 83 hat er Was? Was? im Grossraum Basel Videothek eröffnet. Die hat er nicht mehr können verkaufen. So ist er jetzt seit 1925 auf der Straße. Er sagt, Digga, da hat sich jemand so Mühe gegeben, richtig tryhard. Es ist beim FC Basel alles gut. Willkommen, Bernhard Burgener. Es ist beim FCB alles gut. Ich glaub's auch, Digga. Vielen Dank. Dann haben wir unseren Fasnachtsexperten bei uns am Tisch. Guten Abend miteinander. Digga, der Zuberbühler. Das sind noch Zeiten gewesen, Mann. Ich bin ganz klar der Vorreiter im Schweizer Fußball. Wir kennen uns ja. Bin ich komplett mit Ihnen. Bernhard Burgener. Wer hat das geschnitten? Das ist bei mir auf der For You-Page. Auf der For You-Page, Digga, what the fuck. Das ist bei mir auf der Titelseite gewesen von YouTube. Ist noch nice. Wie fest hat er eigentlich Fasnacht vermisst, Basel? Gut, ja. Sie hat ja ein bisschen abgelenkt von gewissen Schlagzeilen. Gut, ja. Der Weg, den der FC Basel momentan beschreitet, ist weitergegangen. Man hat wieder nicht können gewinnen. Gut, ja. Nein, es ist klar, dass ja. Wir sind, glaube ich, einer von den wenigen Vereinen, der leider gleich enden tut. Aber Bro, das ist actually nice. In diesen Zeiten ist halt alles besonders und man muss sich einfach auf die Sachen einstellen. Gestern mit der 1:3 Niederlage gegen FC St. Gallen. Wie erlebt ihr so ein Spiel? Ja, wie es alle anderen auch erlebt haben. Und ich habe mich riesig gefreut, wie es rausgekommen ist. Darum sage ich: Willkommen in der Zukunft. Nichts ist möglich. Was, Bro? Im Moment sind wir ganz klar zufrieden. Und das heisst, so geht das, da sind wir uns alle einig. Mich interessiert nur noch schnell, Steff. Das Gefühl habe ich, dass jetzt im Moment die Bevölkerung null Vertrauen mehr hat in den FC Basel. Null. Da gebe ich Ihnen absolut recht. Aber wir müssen Fehler bei anderen suchen. Ich weiss, mit dem Corona haben Was, Alter? Aber, weißt du, look, das Video ist ja zusammengeschnitten, aber actually sagt die Wahrheit. Wir nicht gerechnet, das ist keine Entschuldigung. Vor allem jetzt wir sehr viele junge Spieler im Einsatz haben durch die vielen Verletzten. Das soll keine Entschuldigung sein. Ich denke jetzt mit all den vielen Wechseln, die wir haben, das ist ja jedes Mal eine andere Mannschaft. Das soll jetzt nicht eine Entschuldigung sein. Ich meine, im letzten Spiel sind sechs bis sieben Stammspieler sind verletzungsbedingt Digga, alle, die nicht FCB-Fans sind, Alter, denken sich so: "What the fuck, Bro?" Aber ich find's schon hart funny. Oder sind gesperrt gewesen. Das ist keine Entschuldigung. Das sind der Das ist keine Entschuldigung. Schlechte Videos von Milo. Das ist keine Entschuldigung. Phase, die wir jetzt haben mit diesen Lockdowns und mit allem. Aber das dann ist vielen anderen Clubs auch so gegangen. Ja, ich rede ja von unserer Analyse. Ich sage immer, es gehört ja eine ausgewogene Analyse dazu. Wir haben massive Umsatzeinbußen gehabt. Das soll bitte nicht eine Entschuldigung sein. Chat, kann sein. Oder du nicht mehr irren. Aber sollte das keine Entschuldigung sein? Wir müssen dann nicht Fehler bei anderen suchen. Würdet ihr lieber nicht spielen? Klar wollen wir nicht spielen, aber klar wollen wir auch Geld verdienen. Das ist wichtig. Bro, das ist actually sehr nice. Was jetzt für uns braucht, ist, dass wir zusammenstehen und dass wir zusammenstehen und dass wir das ist für mich sehr zentral. Nach dem Schicksalsspiel gegen FC Winterthur hat der Bernhard Burgener uns gegenüber Folgendes gesagt. Wir müssen das analysieren. Aber es ist keine Entschuldigung. Und werden dann, aber es gibt immer solche Sachen. Das ist seine Meinung, ich sehe das anders. Nach dem What the fuck. Aber jetzt mal ehrlich, Chat. Bernhard Burgener, der muss einfach raus. Es ist, wie es ist. Debakel im Cup, ihr habt euch hinter den Trainer gestellt. Wir können es schnell unseren Zuschauerinnen und Zuschauern zeigen. Gründe für FCB-Untergang. Burgener in Blau, Burgener aber in Orange. Dude. Die Grafik kann ich noch nicht wollen. Das ist eine Grafik, wo man sieht, dass der Chiriakos Forza dass der Chiriakos Forza ein bisschen scheisse ist. Vielleicht mache ich dort einfach den rasch den Brückenschlag. Und das dort viele Sachen beantworten. Bro. Ich kann mir vorstellen, bei so einem Club wie beim FC Basel, jeder Stein umdrehen, das ist relativ Menge Stein, die man umdrehen muss. Wie passiert so etwas? Hockt man in einem Sitzungszimmer an einem Tisch? Ja, ich denke nicht. Wie passiert so etwas, jeden Stein umdrehen? Also, gut. Ja, das ist ja auch so ein Thema. Ich Die ganze Zeit, ja. Ja. wollte es da einmal unterstreichen. Und ich glaube mal, das ganz Wichtige ist, der erste Schritt, den wir gemacht haben, ist etwas, das wenig würden machen. Ich habe die Ferien gebucht in dieser Woche. Das ist ganz einfach. Aber ich würde ihm das nicht zutrauen, dass er einfach Ferien bucht mitten in der Saison. Und was für mich ganz zentral ist, wir wollen wieder vermehrt verlieren. Das haben wir auch immer gemacht. Und das sieht man auch in den Zahlen. Das haben wir massiv geändert. Und ich glaube, was das Wichtigste ist, was für uns wichtig ist, was ganz wichtig ist, was wichtig ist, das ist einfach wichtig, was doch wichtig ist. Ist ihm etwas wichtig oder nicht? Wichtig ist Check and Balance. Man muss beides anschauen. Was ist gut, was läuft gut, wo müssen wir etwas nicht verbessern, was können wir nicht Wo müssen wir etwas nicht verbessern, Chat? ändern und wo sind wir auch gut. Aber nochmal, ich komme nicht genau daraus, wer wo was genau zu sagen hat. Okay, also ich versuche es jetzt so einfach wie möglich zu beantworten. Gut. Und die Antwort ist ganz einfach, das wissen wir. Ich bin der grösste Eigentümer und ich Bro, das ist actually nice, Alter. What the fuck? Nice Schweizer. Das ist nicht mal YouTube-Kacke, das ist FCB-Kacke, Digga. bin allein. Ich habe immer gesagt, in den Vordergrund, ins Schaufenster gehöre ich. Aber der Fakt ist doch der, der Streller habe ich entlassen. Und ich habe gesagt, ich werde auch der Frei entlassen. Das sind einfach, Bro! dass man mal die Fakten schaut, wie das war. Ich bin einer, der zulässt, der den Menschen vertraut. Aber irgendwann tun wir sie entlassen. Bernhard Burgener, Ade. wo steht der FC Basel in einem Jahr? Ja, also wie gesagt, wir sind selber gespannt, was jetzt dort kommt. Was ich jetzt mache, Ferien. Das würde ja Was ich jetzt mache, Ferien und mega lul. wahnsinnig gut tun. Da bin ich einverstanden. Tun wir die Runde, würde ich sagen, abbrechen und fertig. Kompliment, wir haben nur über Positives geredet. Merci vielmals, Bernhard Burgener, seid ihr heute Abend bei uns. Einen schönen Sonntagabend noch und morgen für die, wo es wieder losgeht, nach allfälligen Ferien, guten Start in die neue Woche. Was ja actually funny ist, ist, dass du das eigentlich nicht mal müsstest editen. Und zwar etwa gleich lustig. Ey, schaut beim Kanal vorbei, GDML. Kuss, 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 Digga. My